Vielleicht das letzte schöne Wochenende des Sommers. Langfristwettermodelle zumindest behaupten das. Also raus an die frische Luft und das schöne Wetter genießen. Der Sonntag ist heiter bis wolkig und trocken. Ein Sommertag ist es aber nicht. Die Temperaturen steigen nur bis maximal 24 Grad. Die Nacht auf Montag ist klar bis wolkig bei 13 bis 14 Grad. Am Montag ist es noch einmal sonnig und heiß. Danach wird es wieder feuchter. Am Dienstagabend gibt's die ersten Vorboten eines Regengebiets. Am Mittwoch zunächst noch sonnig, dann Schauerwetter, das langsam in Dauerregen übergeht.